Every day I'm looking for a way to return to the time when everything was. So nachdenklich guckt jemand in die Ferne, dem die Landschaft ziemlich gut gefällt gerade hier. Das gab es noch nie. Wir sind hier auf diesem Campingplatz jetzt, werden wir 3 Tage hängen bleiben. Und um uns die Zeit zu vertreiben, machen wir jetzt die Wanderung. Wohin? Zum Briksdalbree-Gletscher. Bestimmt Das falsch ist der- ausgesprochen, ja, aber das macht das- nichts. Ich ja. glaube, das kann hier keiner in Norwegen Nee, richtig. das ist der westliche Nebenarm von diesem großen Jostedal-Gletscher. Das ist wohl der größte Gletscher in Europa. Das Ganze hat uns mein Arbeitskollege empfohlen. Danke, Peter. Super cooler Tipp. Du Sehr musst gut. noch mal nach da oben. Wir filmen jetzt einmal gegen die Sonne. Volles Programm. Man sieht wahrscheinlich gar nichts, aber das war der Test. Was machen wir jetzt? Wir wandern da jetzt hin. Ist das weit? Das weiß ich nicht. Ich habe mich nicht so gut informiert. Ich denke, wir werden den Komoot-Trek vielleicht mit unten reinladen und laufen einfach los und lassen die Kamera manchmal zwischendurch Guck mal, da laufen. oben ist auch schon Schnee. Oh, ja. Schnee, der war gestern Abend da noch nicht. Aber wir haben ja Allwetter. Guck mal, da ist auch noch mehr. Da ist noch mehr Schnee. Jetzt geht's aber los. Bevor wir losgehen zur Wanderung, vielleicht noch mal kurz hier den Aufenthaltsraum auf diesem Campingplatz. Und hier Tische, auf denen man gemeinschaftlich sitzen kann. Ein Kühlschrank, den braucht man sicherlich nur im Sommer. Und hier ist jeden Abend dann ab ca. 19 Uhr ist hier Lagerfeuer. Dann kann man mit Blick auf die Berge hier sitzen, essen und das Lagerfeuer genießen. Und wem das Lagerfeuer nicht reicht, ich gehe schon wieder an die falsche Stelle, für den gibt es dann hier auch noch Tischgrills. Hinten auch noch einer. Und wenn ich jetzt hier weiter so viel erzähle, dann kommen wir Kommen wir mehr gar los. nicht los. Okay. Jetzt haben wir hier gefunden, wie der Gletscher auch noch beschrieben wird, beziehungsweise wo es lang geht. Aus dem Campingplatz raus geht man nach rechts weg und dann sind es 45 Minuten bis zu dem Gletscher. Beziehungsweise man kann da anscheinend irgendwie auch mit so einem kleinen Auto hinfahren. Das machen wir natürlich nicht. Und da hinten, guck, da steht wieder Campingplatz. Da gehen wir gleich mal zusammen hin. Oder da steht es auch, guck. So ist hier die ganze Gegend benannt. Das ist der Nationalpark Jostedal-Beren oder Breen. Keine Ahnung, wie man das schreibt. Und der Campingplatz dort hinten heißt Melkevoll, Bredtun. Und das Abschied vom Campingplatz, bevor wir jetzt loswandern, endlich hier nochmal den Wasserfall. Vom Campingplatz aus geht man los über eine kleine Brücke. Hier auch mal wieder wie immer. Ich glaube, in Norwegen ohne Fluss geht gar nicht mehr. Redet mal ein bisschen lauter, vielleicht geht es dann trotzdem. Wunderschön hier alles. Da vorne geht mein Kofferraum. Ich bin immer zu faul, einen Rucksack zu nehmen und zu tragen. Kriege ich Rückenschmerzen von. Keine Ahnung warum. So, und zuerst sind wir vorgestern war es ja schon, auf diesem Parkplatz hier gelandet und dachten, das ist ein normaler Parkplatz, den man vielleicht die Nacht einfach mal so stehen kann. Nee, ist es nicht. Kostet genauso viel wie der Campingplatz, übernachten ist erlaubt. Aber dann kann ich auch gleich auf den Campingplatz fahren. Muss ja nicht unbedingt hier erzählen, dass es freistehend ist. Von diesem Parkplatz jetzt nochmal, der mit zu dem Campingplatz gehört, nochmal der Rückblick nach hinten. Und nochmal auf die Berge. Seht ihr das? Das sieht man auf der Kamera wieder nicht, aber da geht es jetzt hoch. Da fährt kein E-Bike mehr hoch. Da fährt nichts hoch. Und ich soll da hochlaufen. Lagerfeuer auf Norwegisch. Die holen das alte Gestrüpp zusammen, zur gleich an Stelle vor Ort verbrannt. Das wäre ja mein Traumjob.
Lagerfeuer mit dem Bagger. So, und hier ist eine Cafeteria oder so ein Restaurant. Noch eine Cafeteria. Souvenirläden. Und da hinten kann man, glaube ich, diese Autos mieten. Aber wir gehen zu Fuß. Gegen eine humane Gebühr kann man dann hier mit diesen Autos fahren. Oder man macht es so wie wir, man geht zu Fuß. Rechts geht man zu Fuß und links fährt man mit den Autos. Muss man sich da hinten in dem Shop, den wir vorhin gezeigt haben, die Tickets holen für. Wer lesen kann, der weiß jetzt hier, was mit dem Wasserfall los ist. 10.000 Liter pro Sekunde. Und wer gucken kann, sieht es diesen Wasserfall. Immer noch beeindruckend. Einmal Gletscher vom Nahen. Wir wandern jetzt gerade hier auf den Gletscher zu und man sieht jetzt hier die einzelnen Stellen, wie weit der Gletscher wann, wo, wie noch da war. Das ging ganz unten los mit 1700, 1800 und wir sind jetzt hier bei 1870. Das heißt, der Gletscher ist also von 1700 bis 1800 bis 1870 auch schon geschmolzen. Warum wundern wir uns dann, dass der jetzt weiter schmilzt? Und damals gab es noch kein CO2 und Autos. CO2 gab es schon, aber nicht in dem Maße und keine Industrie. Ich verstehe das irgendwo mal nicht. Läuft. Hier ist die nächste Tafel. Also 1910 ging der Briksdal-Gletscher bis hier. Und jetzt ist er da oben. Beziehungsweise da hinten durch, das zeigen wir dann gleich. Und ja, wieder nochmal gesagt, komisch, der ist auch schon im nicht industrialisierten Zeitalter geschmolzen. Warum soll der jetzt aufhören? Herr Wissenschaftler, ich verstehe das nicht. So, jetzt sind wir am Ende vom Gletscher endgültig angekommen. Auch wenn wir vorhin schon so ein Fazit gezogen haben, kann man nur sagen, das ist einfach noch geiler, was man jetzt hier sieht. Schade, dass die Sonne hier nicht mehr drauf scheint, aber das macht nichts. Wir drehen uns hier einfach einmal so im Kreis herum. Und das war's dann. Every day I'm looking for a way to return